willkommen wiederum im Küchenstudio. Dass ich heute in feierlichem Weiß hier sitze, hat einen besonderen Grund. Eigentlich wollten Marie, unsere älteste Enkeltochter, und Michel heute heiraten. Aber die Corona-Epidemie macht auch vor den Standesämtern nicht Halt. Es dürfen immer nur Paare allein hinein zur Eheschließung. Keine Clans, keine Familien. Da Marie und Michel aber auf Eltern und Großeltern bei der Zeremonie nicht verzichten wollten, haben sie also den Termin verschoben. Die kirchliche Trauung, die dann im Mai stattfinden soll, wird hoffentlich möglich sein. Als kleines Trostpflaster möchte ich beiden ein Hochzeitslied singen. Dieses Hochzeitslied basiert auf einem Gedicht von Werner Bergengrün, in dem er in wunderbarer Weise Nähe und Distanz, Zugehörigkeit und Eigenständigkeit der Verliebten und Verheirateten beschrieben hat. Das Gedicht geht so: Ich bin nicht mein, du bist nicht dein. Keiner kann sein eigen sein. Ich bin nicht dein, du bist nicht mein. Keiner kann des anderen sein. Hast mich nur zu Lehen genommen, hab zu Lehen dich überkommen. Also mag's geschehen. Hilf mir, liebstes Lehen, dass ich alle meine Tage treulich dich zu Lehen trage und dich einstmals vor der letzten Schwelle unversehrt dem Lehnsherrn überstelle. Ich finde diesen Gedanken des Lehens auch besonders gut. Ein Lehnsgut ist ein ausgeliehenes Gut, das wieder zurückgegeben werden muss. Heute ist das aus dem Sprachgebrauch gekommen. Kaum noch jemand versteht, was damit gemeint ist. Aber es ist ein toller Gedanke. Nun also das Lied. Ich bin nicht mein, du bist nicht dein. Keiner kann sein eigen sein. Ich bin nicht dein, du bist nicht mein. Keiner kann des anderen sein. Anvertraut, das bin ich dir. Anvertraut, das bist du mir. Das wir treulich uns beschützen und uns wechselseitig nützen, ohne Zögern stets bereit, alles teilen, Freud und Leid. Ich bin nicht mein, du bist nicht dein, ohne dich will ich nicht sein. Ich bin nicht dein, du bist nicht mein, beide wollen wir eins auch sein. Segen will ich sein für dich, Segen bist du schon für mich. Bei dir fühl ich mich geborgen, freue mich auf jeden Morgen, freue mich auf jeden Tag, komme was da kommen mag. Damit einen herzlichen Gruß an euch beide, Marie und Michel, und an alle anderen, denen es ebenso geht wie euch. Und das sind eine ganze Menge. Wir werden eure Liebe noch feiern. Da bin ich ganz sicher. Und dann wird schönes Wetter sein. Bis dann. Tschüss. Morgen gibt's wieder einen Kanon.